So, das, was ihr jetzt gerade gesehen habt, ist ein Trailer von einem Film, den ihr im September ganz können anschauen auf Halftime Nerds. Ich bin bei dieser Produktion dabei gewesen und von dem her habe ich mir gedacht, hey, ich lade den Trailer auch mal auf, damit die richtig geile Crowd haben, die dann den Film gehen anschauen. Ist nämlich recht aufwendig gewesen zum Drehen, ist auch über ein Jahr gegangen, um den fertigzustellen, weil wir irgendwie die letzte Szene nicht haben können drehen. Ja, und ich habe einfach gedacht, ich mache denen jetzt doch ein bisschen Werbung für den Film. Können auch disliken für Werbung. Und ja, gehen bei den Halftime Nerds auf jeden Fall vorbeischauen. Die haben zwar mehr Abonnenten als ich, aber ich poste jetzt halt auch mal von meiner Seite so gut, wie es geht. Und ja, gehen bei denen in ihrem Kanal vorbeischauen. Im September kommt der Film dann raus. Und ja, wir sehen uns dann im nächsten Video wieder. Bis dann, tschüss!